Du liebst mich und ich lieb dich. Ich lieb euch und ihr liebt mich. Ja, das ist Blödi, unser allerblödester Fernsehblödino. Seine tägliche Fernsehshow ist bei allen Dino-Kindern der Überknüller. Und nun könnt ihr diesen Superspaß von morgens bis abends sehen. Das Blödi Heimvideo-Abo bietet euch 10 Jahre lang stündlich eine brandneue Blödi-Blödel-Show. Das ist dann so, als wäre Blödi ein ulknudeliger Gast, der euch nie verlässt. Passt mal auf, Mädchen und Jungs! Ja, stark! So, ich habe hier ein Video für dich. Das musst du dir angucken. Das ist sehr wichtig. Blödi auf der Farm oder was? Ich bin Blödi auf der Farm. Wie bei Nein. wo? Hä? Na dann vielleicht Blödi im Zoo. Ich bin Blödi in dem Zoo. Wie bei Hör auf damit, das hat nichts mit Blödi zu tun. Es ist ein Videofilm, von dem du etwas lernen kannst. Ach, wirklich? Hier ist die ganz allein im Urwald-Prüfung. Es gibt seit ewigen Zeiten immer wieder Kinder wie dich, die furchtbar unverschämt sind und alles haben wollen. Will ich haben, will ich haben. Ihr seid mir alle piep, egal. Und das war schon immer ein Problem für die armen Eltern. Sie mussten ihrem Quälgeist nämlich beibringen, dass seine übermäßige Selbstsucht irgendwann mal ein Ende haben muss. Jetzt reicht's! Hey, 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 hey! Hey! Deshalb wurde für alle Kinder die ganz allein im Urwald-Prüfung erfunden. Hey! Wozu soll der ganze Blödsinn gut sein? Weil das Kind 8 Tage ganz allein im Urwald sitzen musste, bekam es schnell mit, wie wichtig das Familienleben ist. Nanu! Mann, die Familie ist aber mächtig oberwichtig. Hab's kapiert. Will wieder nach Hause. Nachdem das Kind wirklich begriffen hatte, worauf es ankommt, durfte es wieder zu Mama und Papa zurück. Sonst wäre es vielleicht so einem Monster begegnet. Quatschmonster gibt's ja gar So nicht. hat's damals angefangen. Dino-mäßig stark. Aber heute ist die ganz allein im Urwaldprüfung bloß noch symbolisch gemeint. Die kleinen Nervensägen werden in den Wald gebracht und müssen dort 20 Minuten auf einem körperfreundlichen Stein hocken bleiben. Dann gibt's ein Festessen bei McDinos. Und nun viel Spaß bei deiner ganz allein im Urwaldprüfung. Na, hast du verstanden, worum es geht? Klar, gib mir Fleischwaffeln. Wir haben keine Fleischwaffeln. Geh welche kaufen. Nein. Und deswegen bringen wir dich in den Wald und lassen dich da allein. Damit du endlich mal lernst, dass sich die ganze Welt nicht nur um dich dreht. Mama kauft keine Fleischwaffeln? Nein. Ah, hab schon kapiert. Papa, kauf Fleischwaffeln. Bin da, wer noch? Sag mal, ruft da nicht das Baby nach dir? Ja. Ein Profivater wie ich schaltet auf Dino stur. Ich lasse ihn ganz einfach lange genug brüllen und schon ist Fremder. Donna, bei dir hört sich das so einfach an. Papa, Was gibt's? hast du mal kurz Zeit? Hab eine wichtige Frage. Aha. Woran merkt man, dass man sich verknallt hat? Naja. Oh, das Spiel geht gleich los. Ja! Ja! Mann, so ein Aufstand, bloß weil ein paar Wörter durchs Bild fliegen. Wörter fliegen durchs Bild? Ja, hör auf, spar dir die Puste. Frauen haben doch nicht die leiseste Ahnung, wieso solche Fernsehtrickbilder für den Profisport so wichtig sind. Wir melden uns sofort wieder mit noch mehr Supersport-Logos. Aber erstmal schalten wir rüber ins Stadion und sehen uns an, wie das aufregende Spitzenspiel läuft. Freunde, das Leben kann gar nicht mehr besser werden.
Du trinkst Ja. Bier mit deinem besten Freund und hockst ein paar Stunden wie gelähmt vor der Flimmerkiste. Was ist? Ihr müsst gehen. Wenn eine Fußballmeisterschaft läuft, wird nicht weggegangen, sondern hier geblieben. Man setzt sich höchstens gemütlicher hin, stopft sich ein Kissen ins Kreuz und greift sich einen Fleischkringel. Du hast versprochen, das Baby zu seiner ganz allein im Urwaldprüfung zu bringen. Ja, nur nicht heute, mein Schatz. Oh, doch, du wirst heute gehen. Heute haben wir den 3. Sonntag vor seinem 2. Geburtstag. Und genauso steht's im Buch des Dinosauriers. Nicht doch. Heute ist das Finale nach dem Halbfinale in der Fußballmeisterschaft und genauso steht's in der Fernsehzeitung. Kannst du nachsehen. Na gut. gut. Hast gewonnen. Titelverteidiger FC Pangea hat Oi, oi. Will Fleischplätzchen, die mit Pepperoni und Saft, ganz viel Saft zum Runterspülen. Hey, guck mal hier, ich pick mir in die Nase. Mann, du hör mal an. Ich glaube, das wird ein bisschen schwierig mit dem Spiel, wenn das Baby hier dauernd rumnervt. Will meine Puppe, sofort. Vielleicht solltest du ihn wohl doch lieber zu seiner kleinen Urwaldprüfung bringen. Was meinst du? Nein, komm gar nicht in die Tüte. Ich lass Aha. mir durch solche Mumpitz nicht das Endspiel versauen. Mich kriegt ja nichts weg, außer vielleicht ein dringendes Nun wird's Zeit Bedürfnis. für unsere super Halbzeitshow. Hier sind die fröhlichen Schildkröten mit ihrem spritzigen Reptilienlied. Freut euch, Reptilien. Wir machen das Leben euch. Na fein, wir hauen jetzt ab. Weg hier, alter Freund. Wirf mal einen Blick auf die Flimmerkiste, ist immer noch Halbzeit. Einen Moment, ich sehe nach. Die Musik haut voll ins Gemüt. Stell dir mal vor, wenn zwischen dem Gelaber der Politiker auch immer so eine fetzige Schildkrötenband spielen würde, dann würden die Politiker bestimmt nicht mehr so viele Eigentore schießen. Das könnt ihr mir glauben. Ja. Ja, dann würden die dich zum Oberältesten machen. Ja, genau. Oder zum Sind wir Unterältesten. bald da? Ja, wir sind da, wo wir hin wollten, an dem altehrwürdigen Ort. Mach dich klar, für die wichtigste Prüfung deines Lebens kannst du wirklich eine Menge dabei lernen. Finde ich aber doof. Hätte dir auch früher einfallen können. Bin furchtbar müde, will wieder zu Mama. Mein Saft ist zu warm. Wo ist die Mama? Nicht meckern. Weißt du was, Robby? Ist schon komisch, wieder an diesen Platz zu kommen. Ich habe hier was ganz Trauriges erlebt. Hat man dich als Kind hier etwa auch sitzen lassen? Ja, das kann man wohl sagen. Irgendwann vor ungefähr 40 Jahren oder so hat mein Vater mich auf denselben Stein gesetzt. Dann ist mein Papa im Wald verschwunden und seitdem ist er nie wieder aufgetaucht. Ach, du meinst, der hat dich einfach nicht mehr abgeholt? Genau. Ein paar Tage später hat mich ein Förster aufgelesen. Der hatte selber keine Frau und keine Kinder. Der hat mich großgezogen. Ich glaube, mein Vater hat sich so im Wald verlaufen, dass er sich nicht mehr zurechtgefunden hat. Und wenn er nicht gestorben ist, sucht er mich immer noch. Roy, sei nicht traurig. Vielleicht wollte er dich nur loswerden. Ah ja, kann sein. Der Stein ist kalt, ich friere am Heck. Kann ich mir denken. Na, dann lese ich mal den altehrwürdigen Handzettel vor. Kommt her und stellt euch im Halbkreis auf. Ja, also los. Tochter, Schrägstrich, Sohn. Als Symbol für einen uralten Brauch lassen wir dich heute hier ganz allein. Auf dass du begreifst, dass nichts wichtiger ist als dein Heim und deine Familie. In diesem Augenblick beginnt die zweite Halbzeit. Was? Ach du dicker Dino, bla bla, ewige Weisheit und Wachstum, bla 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 bla. Das wär's. Kommt, Leute. Aber komm, was ist Onkel mit Roy. mir? Du bleibst hier schön brav hocken, bis du kapiert hast, was die Familie bedeutet. Oder bis das Spiel zu Ende ist. Warum? Weil du lernen sollst, dass du uns brauchst. Das steht im Buch des Dinosauriers. Ah, das kann ich auch. Das ist irgendwie romantisch. Los, finde beweg ich. dich. Na los, mach schon, Roy. Hinter die Wand. Doof. So, da endlich. Lass mal sehen. Augenblick noch. Halt, nicht so hastig. Klasse Bild, Roy. Kannst du glatt als Marke auf den Brief kleben. Habe ich als Werbegeschenk für mein Abo vom Mann im Spiegelmagazin bekommen. Viola von der Abo-Abteilung hat's mir geschickt. Ich glaube wirklich, die fährt voll auf mich ab. Das ist die Chance. Ja, starte durch. Dinokowski ist der Größte. Dinokowski vor. Noch ein Tor. Ja. Das Bild ist weg. Na, mach doch was da los. Was ist denn los? Ich kapier das überhaupt nicht. Warte mal, vielleicht hilft's, wenn wir ein bisschen nach links Ja, gehen. könnt ihr klappen. Sag Aber ich los, doch. links, Links. Nein. Ja, gut. Jetzt als Fast los, rechts. Na schön, gut, gehen Na wir. komm, mach schon, beweg dich, Roy. Los. Ja, es wird besser, ja. Was ist denn? Ja, ist schon besser. Das Bild wird besser. Noch ein ganz kleines Stückchen. Und noch Nach vorne, nach vorne. Jetzt haben wir es. Nicht bewegen. Das ist toll. Hört mal, Sei still, die bringen die Wiederholung in Zeitlupe. ich glaube, wir stecken ganz übel in der Tinte. Ach was, das darfst du nicht so eng sehen, Robby. Die zweite Halbzeit hat doch gerade erst angefangen. Wir können Nein, das Spiel noch meine ich locker doch gar gewinnen. nicht. Wir stecken übel in der Tinte. Ja, Seht ihr? Donner, Dino, ist doch nicht wahr. Wir sind in dem Moorloch gelandet. Was sollen wir jetzt bloß tun? ach, ist doch ganz einfach. Jetzt können wir noch eine Weile in der dicken schwarzen Suppe stehen und dann versacken wir langsam, aber sicher immer mehr. Irgendwann steht uns die blubbernde Brühe bis zum Hals. Sowas nennt man Moorbad. Das war die gute Nachricht und nun die schlechte. Die schlechte? Wir müssen irgendwo Hilfe herkriegen. Und wie soll das funktionieren, hä? Außer uns ist doch kein Dino hier. Ich auch Nicht nicht. so Lärm, hat nicht wie eine Prüfung laufen. Das Baby! Schnell, Junge, komm Baby, sofort hierher! Geht nicht, hab zu tun. Papa, Robby und Onkel Roy haben so ein bisschen Ärger. Los, du musst ganz schnell herkommen und uns helfen. Hast aber gesagt, bleib auf dem Stein hocken. Egal, hat sich was geändert. Komm jetzt sofort hierher.
Muss es mir noch mal überlegen. Er muss es sich überlegen. Was gibt's da noch zu überlegen? Mann, ist doch nicht wahr. Ohne uns kommt er in dieser Wildnis ja überhaupt nicht klar. Ja. Hallo, Leute! Ich hab's gewusst, mein Sohn. Auf dich können wir uns verlassen. Schöne, blubbrige Eierpampe. Will auch im Mutterbad. Nein, meine Knubbel, das ist gar keine Eierpampe. Wo ist das? Wir kleben hier fest und versaufen langsam. Ja. Und darum musst du uns helfen. Also, du musst jetzt ganz genau zuhören, ja? Guck mal, ein Schmetterling. Hey, hör auf, vergiss den dämlichen Schmetterling. Leg dich ab, mein Freund. Ich glaube, ich krieg das hin, aber du musst die Klappe halten. Pass mal auf, mein Kleiner. Willst du ein lustiges kleines Spiel mit dem lieben Onkel Roy spielen? Ja, will spielen. Dann pass auf, also du fängst erst mal an. Ist obereinfach, du brauchst bloß ein paar Lianen abzureißen. Damit knüpperst du ein paar Baumstämme zusammen und bastelst so eine Art Plattform. Die Plattform baumelst du über dem Moorloch auf und dann fummelst du dir noch einen Flaschenzug zusammen und damit hiefst du uns hier raus. Fang du mal an. Wir können gar nichts machen, wir können uns nicht bewegen. Siehst du das auf denn zu nicht? brüllen, davon wird's auch nicht besser. Ich hab Entschuldigung. eine Idee. Hör zu, Bruderherz. Wir stecken voll fest und wir brauchen einen ausgeschlafenen Typen, der uns hilft. Du bist doch ein ausgeschlafener Typ, hä? Klar. Na, pass genau auf. Geh denselben Weg zurück, den wir gekommen sind. Hol Hilfe und dann komm ganz schnell wieder hierher. Denselben Weg, hol Hilfe, komm ganz schnell wieder her. Hab kapiert, ich bin ein ausgeschlafener Typ. Ja, Ein voll ausgeschlafener Typ. Mann, das war eine Oberklasse-Idee. Ich glaube, der tut alles, um uns zu helfen. Klar. Und ob? Der Kleine ist zwar noch ein bisschen jung und hat so gar keine Erfahrung, aber der weiß bestimmt ganz genau, was es heißt, wenn andere in der Moorklemme stecken. Sowas hat jeder Dino voll im Gefühl. Klar. Den wird so schnell nichts davon abbringen, Hilfe herbeizuholen. Stimmt. Noch ein Schmetterling. Aus der Hilfe wird Aus wohl der nichts Hilfe wird werden. wohl nichts werden. Geh, hol Hilfe, komm zurück. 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 Auweia. Was kommt denn da an? Hat nicht wehgetan, nichts gebrochen, passiert mir oft. Ist eben so, wenn man keine Flügel hat. Was machen Sie denn hier, Feind? Wer bist du denn? Oh, ich bin Rudi, Codename für Rudolf. Nett, Sie zu treffen. Zack, Sie sind dran. Warte mal, was laberst du da für ein Quatsch? Sie haben wohl keinen blassen Schimmer, was? Kommen Sie, wir spielen eine Runde. Ist ganz einfach. Entweder man kennt's oder man kennt's nicht. Ich kenn's Gut, nicht. passen Sie auf. Ich zwick Sie und Sie sind dran. Sie zwicken mich und ich bin dran. Ha! Stimmt, Sie haben recht, ist ein blödes Spiel, viel zu langweilig. Machen wir was anderes. Haben eine Idee. Los, Sie drehen uns ganz schnell im Kreis und dann wird uns furchtbar schlecht. Ha! Kann nicht. Was meinen Sie mit kann nicht? Ist ganz einfach, macht Spaß. Ha! Ja. Geht aber nicht, muss nämlich Papa und Robby helfen. Oh, Papa und Robby, ist das ein neues Spiel? Ich bin Papa, Sie sind Robby. Wer fängt an? Wie geht das Spiel? Ist mir langweilig, was anderes. Hör auf damit, ist überhaupt kein Besonders toll ist Spiel. es nicht, aber Sie sind ja auch noch ein Anfänger. Nein, stimmt nicht. Kann überhaupt nicht mit dir spielen. Muss erst Papa und Robby helfen. Ich hab tolles Spielzeug. Die laufen mir nicht weg. Kommen Sie. Hilfe! Hört mich denn keiner? Wir sind in Gefahr! Hilfe! Irgendwer muss uns helfen! Mann, das ist ein ätzender Albtraum. Mit jedem Zentimeter, den wir tiefer in diesen stinkigen Brei sinken, rücken wir dem endgültigen Außenstück näher. Ist doch nicht wahr, der Empfang wird immer mieser. War das jetzt ein Tor oder Reklame für eine Bio-Seife? Ich glaube, das war ein Tor, alter Freund. Und woher kommt auf einmal dieser ganze Schaum? Ich glaub das einfach nicht. Könnt ihr nur an diesen blöden Flimmerkasten Hey, denken? bei diesem Mattscheibengeflimmer fühle ich mich aber fast so obergemütlich wie bei uns zu Hause. Das ist für mich ein echter Nervenschmeichler. Ja, Mann, ist doch nicht wahr, das Bild ist weg und ich krieg's nicht wieder rein. Papa, nun reiß dich mal zusammen! er stürmt an der gegnerischen Verteidigung. Das war ja ein vorbei und klasse geht Trick. aufs Tor Das zu. Bild ist wieder da. Könnt ihr noch ein bisschen Schärfe vertragen. Er setzt Schuss an. Wer hätte das gedacht? So, das hätten wir. Na also, langsam kriegen wir wieder einen Fuß auf den Boden. Genau. Halt! Ich habe eine irrwitzige Idee. Warum ist mir das nicht früher eingefallen? Der Fernseher. Ich bastel einfach einen kleinen Sender aus dem Ding und werde damit um Hilfe funken. Das kannst du gleich vergessen, Junge. Wir haben ja überhaupt kein Werkzeug hier. Doch, ich habe zufällig meinen Lötkolben dabei. Und ich habe noch ein paar Transistoren, die kannst du gleich mitverlöten. Gut. Gib sofort das Ding her. Was soll das? So, Also, an dem Fernseher wird nichts vermurkst. schade. Und diese 10 Minuten werden mächtig. Das hat überhaupt nichts damit zu tun, dass das Endspiel immer noch nicht entschieden ist. Nein, überhaupt nichts. Es ist was ganz anderes. Wenn wir die Kiste auseinandernehmen, dann geben wir zu, dass wir kein Vertrauen zum Baby haben. Und dabei läuft es gerade im Urwald rum. Einsam, allein. Und riskiert sein Leben, weil es uns unbedingt aus diesem stinkigen Moorlauch retten will. Der Mann im Tor hat alle Hände voll zu tun.
Hilfe! Hilfe! Ist da jemand? Warum hilft uns denn keiner? Klasse! Sie haben ihm das ganze Universum vollkommen zur Schnecke gemacht. Ah, riesiger Feuerball, alles im Eimer, nichts übrig geblieben. Wirklich wahr? Tut mir aber leid. Blödsinn, das war spitze, dafür gibt's jede Menge Punkte, noch und nöcher. Nochmal! Was habe ich gesagt? Ist ein oberstarkes Spiel. Absolut unschlagbar, mein Lieblingsspiel. Mir ist langweilig, machen wir was anderes. Alles klar, auf geht's, neues Spiel. Zuerst müssen Sie 2 Trottel aus dem Moor retten. Kapiert, los, bin mal gespannt. 2 Trottel. Aus dem Moor. Stimmt, 2 Trottel aus dem Moor. Na, spitze, und wenn Sie das gepackt haben, wird's ein bisschen schwerer. Dann müssen Sie 3 Trottel aus dem Moor retten. 3 Trottel aus dem Moor retten. Hab ich schon mal gehört. Ja, das war's. Muss Hilfe holen, muss schnell wieder zurück. Halt, Moment mal, aber Sie können doch nicht einfach abhauen. Das Spiel geht weiter, jetzt kommt das Beste. Sie müssen doch die Prinzessin retten. Nein, darf nicht, kann nicht bleiben. Muss Papa, Robby und Onkel Roy retten. Nein, das können Sie doch nicht machen. Bitte, Sie müssen hier bleiben. Muss Warten Sie, Hilfe warten Sie. holen. Ich habe oberleckeren Saft und Fleischpralinen. Sowas haben Sie doch niemals gegessen. Oh, da gibt es eine Ecke. Wer wird sie treten? Dino Donner macht sich bereit. Er geht auf Position. Wisst ihr, ich habe gerade nachgedacht. Vielleicht ist mein Papa deshalb nicht mehr gekommen, um mich zu holen. Vielleicht ist er damals auch in dieses Moorloch geplumpst und abgesoffen. Vielleicht hat er ja wirklich vorgehabt, mich abzuholen und ist dann dummerweise im Jenseits gelandet. Sag mal, wäre das nicht wirklich mächtig stark? Ich finde, auf einmal wird das Moor so warm. Naja. Hast recht, ich find's auch wärmlich. Oh, ist mir wirklich peinlich. Muss wohl ein paar Bierchen zu viel gekippt haben. Oh, ist doch nicht wahr. Freunde, das ist das Ende der regulären Spielzeit und nun warten wir auf die Verlängerung. Noch eine Verlängerung? Ist ja wahnsinnig witzig. Habe irgendwie keine Lust mehr, das Spiel weiter anzusehen. Stimmt, geht mir genauso. Gerade ist mir nämlich aufgefallen, dass es wichtigere Sachen gibt als Fußball. Ja. Mal sehen, was sonst noch so läuft. Oh Mann, ich glaube, mein Mammut pfeift. Wir kleben hier im Moor fest und werden immer weiter runtergezogen und ihr könnt bloß auf diese Mattscheibe glotzen. Ja, halt, was soll das? Diese alberne Bildschleuder rettet uns bestimmt nicht das Leben. Mir das nicht Nein, an. mach keinen Nein. Quatsch, warte. Hey, aber nicht doch. Robby! In unseren Tipps für unterwegs zeigen wir Ihnen, wie Sie sich ohne fremde Hilfe aus einem Moorloch befreien können. Falls Sie so dumm waren, da reinzufallen, keine Bange. In 3 einfachen Schritten kommen Sie leicht wieder raus. 1, 2 und 3, geschafft. Das war doch ein Kinderspiel. Nun zeigen wir das Ganze nochmal in Zeitlupe. Hab ich ja nicht geahnt. Geo Hilfe, komm zurück. Geo Hilfe, komm zurück. Geo Hilfe, komm zurück. Aber zurück wohin? Oh Mann. Hä? Na, wen oder was haben wir denn da? Ja. Was zum Donner machst du denn so ganz allein im Wald, mein Kleiner? Bist wohl ausgerissen? Was? Muss sofort Hilfe holen. Oh, verstehe. Wenn's so ist, kann ich dir vielleicht helfen. Weißt du, ich bin nämlich ein Walddino. Ich habe schon eine Menge Jahre in diesem Urwald verbracht. Ich kenne jeden Grashalm wie meine Westentasche. Mein Papa und mein Bruder kleben in einem Moorloch fest. Ach was, hier gibt's Moorlöcher? Dann müssen wir deine Leute so schnell wie Moment möglich mal, finden. verziehen Sie sich, Opa. Das ist mein Freund. Hab ihn zuerst entdeckt, den halt ich. Rudolf, musst du nicht schon längst im Bett sein? Ich kenne eine Fabrik für Fleischkonfekt. Da gibt's tonnenweise Fleischpralinen und Ratten am Stiel und keine Eltern. Wir kriegen Bauchschmerzen. Das wird obermächtig Oh, wirklich wahr? Wir haben Bauchschmerzen. Ich kann mir denken, das wäre ein Riesenspaß für euch. Aber dein kleiner Freund hier muss erstmal an seine Familie denken. Wenn du sie im Stich lässt, dann bist du ganz allein. So wie ich. Tonnenweise Fleischpralinen, so viel reingehen, bis sie platzen und dann Karussell fahren. Toll! Mein Sohn! Wir versinken. Fleischkonfekt! Nein, guck bloß nicht in die andere Gedankenblase. Genau, wir sind doch deine Familie. Ja, wir sind wichtiger als alle Fleischfreunde. Ja, er hat recht. Ich weiß, Freunde, wir stehen schon mit einem Fuß im Jenseits. Aber diese sauermäßige Hitze wirkt Wunder auf meine Rettungsringe um die Hüften, fühle mich um Tonnen leichter. Wisst ihr was? Nun steht uns der Brei bis zum Kinn. Da muss ich an ein paar oberwichtige Fragen denken. Wer hat uns gemacht und wieso sind wir hier? Ich hab dich gemacht und wir sind hier, weil deine Mutter es so wollte. Danke. Dann kann ich ja ruhig abtreten. Weißt du, dauernd muss ich an unseren kleinen Wonneknubbel denken. Schlotternd, verlassen und hungrig. Hallo. Hey.
Warum seid ihr drei denn auf einmal so cool? Bist du ja? Du hast ja Hilfe mitgebracht. Hab Hilfe geholt, statt Fleischpralinen zu spachteln. Dino-mäßig starker Zug von dir. Gibt's hier Fleischpralinen? Und ob's die hier gibt. Der Kleine musste sich mit verführerischen Angeboten rumschlagen. Tja, aber er hat pausenlos von seiner Familie geplappert und wie wichtig die für ihn ist. Er hat dauernd gesagt, muss schnell Hilfe holen, darf keine Zeit verplempern. Ich will ja nicht drängeln, aber können Sie uns das vielleicht später erzählen? Oh. Stimmt, Sie haben recht. Holen wir sie erst mal da raus. Ja. Doch mal sehen. Mann, also ich weiß nicht, irgendwie fühle ich mich mächtig klebrig. Ja, ich will sofort nach Hause und erst mal duschen. Ja, aber vorher müssen wir erst noch über das Ergebnis von Babys ganz allein im Urwaldprüfung reden. Ach ja, richtig, Herzlichen habe ich ganz Glückwunsch, mein vergessen. Kleiner. Du hast uns mehr als genug bewiesen, dass du zur Familie gehörst. Du hast kapiert, dass man auch an andere denken soll und nicht nur an sich selber. Will mein Festessen, aber schnell. Kriegst alles, was du willst. Sagen Sie mal, Fremder. Oh, mein Name ist Leo. Freut mich sehr, Leo. Haben Sie Lust mitzukommen, wenn wir zum Festessen zu McDinos gehen? Nein, hab keine Zeit. Muss mich gleich wieder in die Büsche schlagen. Aha. Ich habe nämlich meinen Sohn auf diesem Stein abgesetzt. Das war vor 40 Jahren oder so. Tja, und dann habe ich mich total verirrt. Und als ich wieder zurückgefunden habe, da war er verschwunden. Und dann habe ich beschlossen, ihn zu suchen, bis ich ihn finde. Wenn Sie weg müssen, dann vielleicht später mal. Nein, warte doch mal, Onkel Roy. Hör mal, ich finde, das klingt total wie deine Geschichte. Naja, da gibt's vielleicht ein paar verblüffende Ähnlichkeiten, aber das passiert Wartet mal, öfter ich im habe eine Leben. Idee. Wie hieß noch mal Ihr Sohn? Roy. Na also. Und wie hieß dein Vater? Leo. Gratuliere. Oh, du liebe Güte, das Schicksal spricht. Wir haben uns getroffen, weil ich Ihnen helfen soll, Ihren Sohn zu finden. Gut, Hilfe kann ich immer brauchen. Hey, Roy! Wo bist du, Roy? Komm zu Papa. Ich finde dich doch noch. Was schätzt du, ob die es irgendwann mal rauskriegen? Was sollen die rauskriegen? Wo bist du? Hab ich dich endlich, Captain Action, du Superschraubschläger! Diesmal entkommst du mir nicht wieder, nein! Tja, da haben Sie sich aber gewaltig geschnitten, Dr. Flitzmurmel. Komm her, Mambo. Nein, Captain, bloß nicht. Doch, hier haben wir Mambo, den Vorgartenschreck. Wenn der losbellt, rappelt's aber gewaltig im Pappkarton. Das Wahnsinns-Super-Spitzenangebot in praktischer Tag- und Nachtausgabe zu haben. Mann, Mama, das will ich. Los, Mambo. Nun zeig mal, Dr. Flitzmurmel, was du alles drauf hast. Will ich auch haben, Mama. Hey, Ungeheuerlich. Sag mal, was hat so viel Radau in dem Kinderprogramm zu suchen? Was haben die sich dabei gedacht? kauf mir Mambo den Vorgartenschreck. Das haben die sich dabei gedacht. Mama, ich habe hier so eine komische Beule hinten im Genick. Eine Beule? Ja. Ich glaube, die sollte ich mir mal ansehen. Irgendwie macht mir das Sorgen. Sieht so doof aus da überm Pulli. Katastrophal, dann sieh mal zu, dass du die schnell los wirst. Irgendwas müffelt hier so komisch. Was? Oh, Charlene. Ja? Die Beule da, die ist nur dein Duftknopf. Dein Duft hat sich voll entwickelt. Was jetzt schon? Das ist ja Dino-stark, Mama. Oh. Warum macht ihr so viel Wind darum? Die müffelt. Ja, für dich. Und für die meisten Dino-Männer auch. Doch es gibt einen bestimmten Jungen auf der Welt, der findet deinen Duft so aufregend einmalig, dass es ihn glatt umhaut, wenn er ihm in die Nase steigt. Und wenn ihr zwei euch gefunden habt, wirst du mit dem Jungen den Rest deines Lebens verbringen. Sie müffelt, aber trotzdem. Hör nicht auf ihn. Dein Duft ist nämlich für den Jungen der Anfang eines frohen, glücklichen Lebens mit dir. Weißt du noch, Earl, als du meinen Duft gerochen hast? Vergesse ich niemals. Du hast so geduftet wie ein neues Auto. Was? Du bist auf sie abgefahren, weil sie wie ein Auto geduftet hat? Wie ein neues Auto. Frisch aus der Fabrik. Luxus-Lederausstattung. Gewaltig breite Reifen. Hör auf, nicht vor den Kindern. Tut mir leid, Fren. Für einen Moment war ich wieder 18. Donner! Was ist denn das für ein Gestank? Brennen hier irgendwo alte Autoreifen? Nein, Papa, das ist doch bloß mein Duft. Na, Ich hab ihn heute prächtig. Morgen gekriegt. Riech mal. Ist das nicht stark? Sehr stark. Also, ich muss los. Wird da irgendwo Gummi verbrannt? Charlene hat eine Duftbeule. Wenn dir der Duft gefällt, musst du für immer mit ihr leben. Oh, dann darf man dir wohl gratulieren. Warum macht denn hier niemand das Fenster auf? Hier stinkt's.
mächtig witzig. Kannst es ruhig zugeben, bist bloß neidisch, weil für mich ein neues Leben anfängt. Tja, und wenn ich dann erst verheiratet bin, können Mama und Papa mir nicht mehr vorschreiben, was ich tun und lassen oder denken soll. Für sowas ist dann mein Mann zuständig. Klasse, spitze, echt. Und wenn er dann noch für dich atmet und die Häppchen für dich vorkaut, dann brauchst du dein kleines Spatzenhirn überhaupt nicht mehr anzustrengen. Neidisch, Klar. Aber natürlich kann ich mein neues Leben nicht in alten Klamotten anfangen. Sowas schreit nach einem riesen Einkauf in der Kaufhöhle. Ich bin wirklich froh, dass du die tiefe Bedeutung deines neuen Lebens voll erfasst hast. Oh, dabei fällt mir gerade ein, ich könnte ihn heute vielleicht in der Schule treffen. Meinen zukünftigen Partner fürs Leben. Vielleicht bin ich schon vor der Mathestunde verlobt. Muss mich schnell umziehen. Alles klar, der nächste ist schon in Sicht. Ja, also los. Oh, Mann. Schade. Macht mich richtig traurig. Ich meine, 6 Stunden stehe ich hier rum und keiner hat auf mich reagiert. Ach, da bist du ja. Was denn, Herr Pohlmann? Ich bin erleichtert. Endlich habe ich gefunden, wonach ich eine halbe Ewigkeit gesucht habe. Wasser. John. Also, ich weiß ja nicht. Charlene Sinclair Pullman. So richtig geht das nicht ins Ohr. Richtig witzig. Was ist das für ein aufdringlicher Geruch? Riecht so ähnlich wie verkohlte Autoreifen, hm? Stimmt, genau. Diese verrückte Oberstufe. Ich hab doch gesagt, keine Wettfahrten auf dem Schulparkplatz. Entschuldigt mal, Kinder. Klar. Charlene, ich weiß nicht. Irgendwie finde ich das eigenartig. Stehst hier und wartest, dass ein Junge auf deinen Duft einsteigt. Ist doch ganz schön lächerlich, oder? Ja, hast völlig recht. Genau. Ich setz mich auf den Gepäckträger von deinem Fahrrad und du kutschierst mich rum. Dino stark, wir sehen uns draußen. Ein Mammut stapfte durch den Wald, hoppla, hoppla, da wurden ihn... Oh nein, bloß nicht der, bloß nicht der Hausmeister. Oh ja, Hallöchen. Ja. Bin da, wer noch? Das ist sie. Na endlich. Klasse. Oh, hoppla. Volltreffer. Oh, wie war das noch? Was wollte ich denn hier? Donnerdino, dieser wahnwitzige Geruch. Na sowas, da fällt mir glatt mein altes Auto wieder ein. Riech ich etwa wie ein altes Auto? Ach Quatsch, was denkst du denn? Die alte Schüssel hatte schon einiges hinter sich. War ein ganz heißer Ofen, sag ich dir. Hätte niemals gedacht, dass mir der Geruch von der alten Mühle noch mal in die Nase steigt. Aber du duftest genauso. Tja, klasse. Danke für die Blumen. Echt nett von Ihnen. Also, wenn es Ihnen nichts ausmacht, ich gehe jetzt Nicht doch, wiedersehen. nicht doch. Du hast genau diesen klasse Duft. Nein. Das heißt, du bist die Richtige. Hören Sie, ich glaube, da liegen Sie falsch. Das muss ein blöder Zufall sein. Es hat keinen Zweck, sich dagegen zu wehren, Kleines. Dieser Geruch ist für diese Nase wie maßgeschneidert. Also, was willst du? Wir gehören zusammen. Das ist kein Zufall, sondern Schicksal. Sie wissen ja noch nicht mal, wie ich heiße. Na und? Ich weiß, wie du heißen wirst. Wie denn? Ganz klar, du wirst Frau Haferstängel, Hausmeisterin. Das geht nicht. Ich bin doch noch viel zu jung zum Heiraten. Nicht doch. Bin gerade kaum 15. Na und? Meine Schwester war erst 14, als sie Schwager Hermann kennengelernt hat. Oh, ich würde ja wahnwitzig gerne in so eine klasse Familie wie Ihre einheiraten, aber... Ach, schon gut. Kannst dir die Nettigkeiten schenken, mein kleiner Autoreifen. Die Sache mit uns geht klar und fertig. Ja, aber ich will nicht. Tut mir leid. Ich kann mir echt nicht vorstellen, dass ich ab jetzt mein ganzes Leben mit Ihnen verbringen soll. Aber ich kann's mir vorstellen, das wird der Griff in den Glückstopf. Du und ich. Ein wohnliches Häuschen und jede Menge kleiner Dinos, die überall rumkrabbeln, ja? Ne? Wo ist mein kleiner verkohlter Autoreifen hin? Ist ja auch egal. Du kannst dich verstecken.
aber ich riech dich doch. Noch ein. Du hast 10 Pfund von dem Zeug verdrückt. Du kannst einfach keinen Hunger mehr haben. Ich esse ja nicht so viel, weil ich so einen großen Hunger habe. Ich futtere so viel, weil ich platzen will. Schatz, ich weiß ja, dass du enttäuscht bist, aber durchs Essen wird alles nur noch schlimmer. Was? Die Natur ist mächtig ungerecht. Ich soll den Obertrottel heiraten, nur weil der auf meinen Duft abfährt. Hast du eine Ahnung, wie sowas ist? Fren, der Fernseher ist weg. Dreh dich doch mal um, Earl. Hab ihn gefunden. Mit der Zeit gewöhnst du dich dran. Klar. Oh, guck dir das an. Ja, Sie haben richtig gehört, meine Damen. Stachelverkleinerung, Schwanzvergrößerung, Duftveränderungen. Für 29,95 verkleinern oder vergrößern wir. Wir lassen Sie duften wie ein Pfund Rosen bei Dr. McSnibble. Wenn Sie so ein Angebot woanders billiger kriegen, geben Sie uns Bescheid. Schönheitsoperationen zu Schleuderpreisen. Sie rufen an, wir Schnibbel. Vertrauen Sie mir, ich weiß, wovon ich spreche. Ich bin nicht nur der Sprecher. Nein, ich bin Chefoperateur McSnibble selbst. Dino stark. Wie war das Das kann doch wohl nochmal? nicht 3, 1, dein 2, 2. Ernst Weg mit sein. dem Gestank. Charlene, dein Duft lässt sich nicht ändern. Das ist alles Schwindel. Du hast doch keine Ahnung. Heute berichten wir über den Skandal um Dr. McSnibbles Praxis. Unzählige gutgläubige Dinos haben McSnibbles falschen Versprechungen geglaubt, dass er ihren Duft verändern könnte. Danach bringen wir 2 weitere Skandalberichte und das übliche Gejammer von Amadino Sauertopf. Ich werde diesen Geruch Dein nie Duft los. ist eine natürliche Sache. Alles in Ordnung. Du bist nun mal so, wie du riechst. Und ich finde, du bist ein sehr nettes junges Mädchen. Ach echt? Wenn wirklich alles so toll ist, wie du sagst, wieso bekomme dann ausgerechnet ich so einen Dumpfdino ab, der nichts anderes tut als Schulklo scheuern? Weißt du was? Ich finde, wir sollten Karl mal zum Essen einladen. Aha. Und was willst du mir mit diesem oberabgedrehten Supervorschlag verklicken? Dass du vielleicht in einer netten, gemütlichen Umgebung eher herausfindest, wie Karl wirklich ist. Oh, sauriermäßig. Ja, wird allmählich Zeit, dass wir unsere Ansicht über diesen tollen, wahnwitzig interessanten Schulhausmeister endlich mal ändern. Hör zu, wenn er wirklich so grässlich ist, dann brauchst du dir keine Sorgen zu machen. Dein Vater wird nie zulassen, dass du so einen Trottel heiratest. Nein? Dass das ausgerechnet mir passieren muss. Oh, nein! Mach schon auf. Sag ihm, wir sind umgezogen. Sag ihm, dass er hier an der falschen Adresse ist, bitte. Na schön, ich will ja keine Vorurteile ablassen, Papa, aber du solltest den Kerl gründlich unter die Lupe nehmen. Dann siehst du, dass er ein absolut dämlicher, fetter Dumpfdino ist. Fang nicht an zu flattern, keine Angst. Ich werde doch nie zulassen, dass irgendein Volltorfkopf mein kleines Goldstück entführt. Earl, das hier ist Karl Haferstengel. Hallöchen, was läuft denn so? Ich mag den Typ. Nein! Ist eine richtige Freude, Sie kennenzulernen, Herr Sinclair. Hallo. Sie haben doch sicher nichts dagegen, dass ich meinen Lastwagen auf Ihrem Rasen geparkt habe. Ist sicherer so. Will nicht, dass die funkelnagelneue Stoßstange geklaut Sehr wird. schlau. Hallo, Autoreifen. Hallo, Karl. Was haben Sie denn da hinterm Rücken? Wollte nicht ohne Geschenk bei den Ui. Schwiegereltern antanzen? Ein Dino-Pilz? Sie sind wohl Gedankenleser. Alles klar. Wetten, dass ich die Büchse schneller leer schlürfe als Gut, Sie? die Wette gilt. Alles klar, Ja. runter mit dem Zeug. Ist ein echter Traumtyp, findest du nicht? Hat's geschafft. Donner, tut das denn nicht weh? Ach was, Dosen kennen keinen Schmerz, richtig, Earl? Wirklich eine kluge Bemerkung. Doch mein Mann hat ein paar Fragen, die ihm sehr am Herzen liegen. Ich hab Fragen? Ach so, ja, Ja. stimmt. Können Sie mir zeigen, wie das mit der Dose geht? Na klar, kein Problem. Mach ich doch glatt. Bitte setzen Sie sich, Herr Haferstengel. Heißen Sagen. Hallöchen, Also, kleine Karl. Autoreifen. Charlene hat erzählt, Sie sind Hausmeister. Klar, aber den Job mache ich ja nur für die Kohle. Ist eigentlich nicht der Rede wert, doch dafür darf ich Scheuerpulver für zu Hause mitnehmen. So viel ich will. Tja, ich gehe aber auch noch auf die Abendschule, weil ich was aus mir machen will. Abendschule, das ist klug von ihm. Klar, die meisten sagen, ich habe einen Tick, aber denen werde ich's zeigen. Irgendwann bin ich dann Baumschubser. Was? Was? Sie wollen echt Baumschubser Ja, werden? na klar. Greif mutig nach den Sternen, hat mein Papa immer zu mir gesagt. Hat nie was anderes gesagt, deswegen haben wir ihn auch immer versteckt, wenn wir Besuch hatten. Tja, Baumschubsen ist ein ganz besonderer Beruf. Man muss schon was auf dem Kasten haben, wenn man jeden Tag hunderte von Bäumen umschubsen will. Sind Sie sich sicher, dass Sie das auch schaffen? Und ab? Solange ich ein hübsches, nettes Frauchen habe, das mich immer was soll unterstütze, das? nicht wahr? Ich verstehe genau, was Sie meinen, mein Junge. Können Sie mich mal einen Moment loslassen? Hör zu, nun weiß ich, was für ein Leben auf mich zukommt. Das wird genauso öde wie dein Leben. Los, tu was! Wollen wir nicht erst mal essen und dann in Ruhe weiterreden? Ich glaube, wir haben noch eine Menge zu klären. Nein, dieses höfliche Drumherumgelabere können wir uns schenken. Ach, Karl, hier. ist mir ein Oberfestessen, dich in unsere Familie aufzunehmen. Das kann ich. Wollen Sie mich adoptieren? Irrtum. Ich meine damit, es wäre mir eine Freude, wenn du meine kleine Tochter heiratest. Mann, das ist ja ein Hammer, ist das. Hast du das gehört, Charlene? Da kommt doch Freude auf. Ihr zwei werden wirklich ein Pärchen. Donner.
Was hat sie denn, die Kleine? Du quirlst dir wohl neuen Duft zusammen. Ja, irgendwas muss ich tun. Auf meinen Duft fährt bloß der Hausmeister ab. Immerhin brauchst du da nicht selbst dein Zimmer aufzuräumen. Ja, trotzdem. Irgendwas fehlt ihm. Vielleicht eine ordentliche Portion Grips? Ja, das auch. Und du meinst, wenn du dir einen neuen Duft zulegst, kriegst du es mit interessanteren Jungs zu tun, oder was? Stimmt. Na, ich weiß nicht, ob das hinhauen wird. Ich kann's doch wenigstens versuchen. So, es geht los. Bin fertig. Komm her, jetzt ist eine Riechprobe Gut, wie angesagt. du Und willst. was riechst du? Ich bin gerade in den Pinienwald. Genau. Ganz hoch oben in den Bergen. Richtig. Und die frische, klare Bergluft kitzelt mich in der Nase mit einem Hauch von Jasminduft Jasmin. und Lavendel. Und hinterm Wald verbrennt jemand Autoreifen. Das muss doch eine Lösung geben. Ich meine, irgendetwas muss ich dagegen tun können. Unter dem Stichwort Duft. Mal sehen. Duft. Wo ist es denn? Oh, da haben wir es ja. Also los. Hör mal, Charlene. Es ist schon 2 Uhr morgens. Was treibst du hier mitten in der Ich Nacht? lese doch nur ein bisschen, Oma. Warum bist du denn noch auf? Ich versuche nachts immer wach zu bleiben, damit ich tief schlafe, wenn dein Vater hier rumhängt. Deshalb. Also, du liest noch ein bisschen, ja? Was denn? Wieder Modezeitschriften? Nein, ich ziehe mir gerade einen wissenschaftlichen Text rein über die Duftentwicklung bei Reptilien. Ich bin eine alte Frau, du kannst mich doch nicht so erschrecken, Kind. Nein, brauchst du überhaupt keine Angst zu haben. In den Büchern habe ich nämlich was über eine ganz bestimmte Blume gefunden. Die soll so eine einmalig gewaltige Wirkung haben, dass sie die Körperchemie von uns Dinos total umkrempelt, wenn man sie schluckt. Stell dir mal vor, wenn ich diese Wahnsinnsblume finde, dann werde ich vielleicht endlich einen besseren Duft bekommen. Ich weiß, du meinst die doppelblättrige Wunderlilie. Ja, um die geht's. Die Blume meine ich. Wo wächst sie eigentlich? Tja, das Dumme ist, niemand weiß es genau. Es gibt ein Gerücht, nach der sie angeblich am anderen Ende von Nordwest-Pangea wächst. Echt? Dann musst du mir sofort sagen, wie ich da hinkomme. Bitte. Das ist meine einzige Chance, diesen ätzenden Duft loszuwerden. Charlene, mein Liebling, du kannst dir nicht einen anderen Duft zulegen. Das wird nie klappen. Bestens. Bitte. Dann wird Karl mein Mann, der quartiert sich bei uns ein und du musst sehen, wie du mit 2 Typen von Papas Sorte klarkommst. Schmeckt dir das vielleicht? Dann mal ich dir lieber den Weg auf. Mal sehen. Zwischen Nord und Nordwest. Ja, und ab. Scheint zu stimmen. Erstmal geradeaus. Und jetzt hier rein. Ja. Ist das anstrengend. Also wenn die Karte wirklich stimmt, dann müsste hinter dieser 5 Meter hohen Hecke ein ganzes Wunderlilienfeld sein. Oh, also weiter. Dann wollen wir doch mal sehen. Hallo, willkommen bei Blitzfoto. Wir entwickeln Ihren Film schnell wie der Blitz. Was machen Sie denn hier? Blitzfoto hat alles auf Lager, was der moderne Fotograf braucht. Sie werden sogar im Auto bedient, wenn Sie wollen. Das ist voll daneben. Hier draußen gibt's doch gar keine Straßen. Jetzt noch nicht, aber wenn es erstmal soweit ist, dann werden sich hier alle sofort um die besten Grundstücke reißen. Dann werden wir sehen, wer voll daneben liegt. Naja, vielleicht können Sie mir helfen. Sicher doch. Willst du den Film abholen oder gibst du einen ab? Nein. Ich suche hier nach einer ganz seltenen Blume, der doppelblättrigen Wunderlilie. Meinst du so eine wunderhübsche kleine Blume mit vielen goldenen Blüten und einem umwerfenden, benebelnden Duft? Ja, haben Sie die hier irgendwo gesehen? Klar, das Plätzchen war überwuchert von den Dingern. Aber wir haben alles plattgewalzt, weil wir an dieser Stelle die Bude aufstellen wollten. Aber hier stehen doch bestimmt noch welche rum. Oder haben Sie etwa die ganzen Lilien erledigt? Na ja, ich fürchte schon. Hör mal, wenn du keine Fotos entwickeln lassen willst. Vielleicht brauchst du dann einen Rahmen für ein Bild? Nein. Oder eine Überspielung von Film auf Video? Ich brauche nur diese Lilie und sonst gar nichts. Ich kann dir einen Schlüssel anfertigen. Hören Sie doch auf! Oh Mann, ich glaub's nicht. Jetzt bin ich für nichts und wieder nichts hierher gestiefelt. Oh, für nichts und wieder nichts stimmt nicht. Beim nächsten Mal bringst du diesen Gutschein mit. Dann kriegst du 2 Abzüge umsonst, hä? Oh, wie soll ich jetzt bloß zu einem anderen Duft kommen? Die Wunderlilie war meine letzte Hoffnung. Ist wohl ziemlich schlimm. Ja. Du, sag mal, kannst du nicht auf deinem Rückweg ein paar Werbezettel an die Bäume kleben? Ich fühle mich hier draußen so einsam. Und was mache ich jetzt? Mutter, ich verstehe wirklich nicht, wie du sie so ganz alleine gehen lassen konntest. So eine furchtbar weite Reise ist doch viel zu gefährlich. Charlene ist erst 15. Mann, wirklich sauriermäßig stark. Weiß absolut nicht, was ich mir dabei gedacht habe. Ich kann hier nicht einfach so rumstehen und Däumchen drehen. Ich rufe die Polizei an. Kannst du dir schenken. Bin wieder da. Charlene, ich hatte solche Angst um dich. Alles in Ordnung? Ja, geht so.
Hast du die Wunderlilie gefunden? Nein, die haben da eine Blitzfotobude hingeknallt und weil die Lilien gestört haben, wurden sie plattgewalzt. Blöd, dass ich das nicht wusste. Ich habe einen Film zu entwickeln. Es war sehr unvernünftig, allein loszuziehen. Hältst du es für vernünftig, wenn ich diesen Karl am Hals habe? Aber du kannst daran nichts mehr ändern. Finde dich damit ab. Die Natur hat's eben so gewollt. Das ist deine Zukunft. Mir ist das Schnurzwurst. Ich will eine andere Zukunft. Ach, Schatz, so schrecklich ist es nun auch wieder nicht. Weißt du, dieser Karl ist für dich nicht gerade sowas wie der Haupttreffer. Aber wenn du ihm dabei hilfst, kann er vielleicht noch weiterkommen. Sieh dir bloß mal deinen Vater an. Ziemlich blödes Beispiel. Seit 20 Jahren versuche ich, was Besseres aus ihm zu machen. Und ich habe doch schon ganz schön viel erreicht. Im Gegensatz zu früher ist er heute viele... Fetter! Mutter, hör auf, sonst verliert sie noch den letzten Rest Hoffnung. Ich habe wieder mehr Hoffnung, als du denkst, Mama. Ich bin auf den Berg geklettert und bin durch die Wüste gelaufen. Ich bin quer durch Pangaea gestiefelt. Was, du bist auf den Berg geklettert? Stimmt. Und ich habe mitgekriegt, dass ich alles erreichen kann, wenn ich's nur will. Da draußen gibt's jede Menge Aufregendes zu entdecken und Abenteuer. Doch ich habe bloß noch ein aufregendes Abenteuer vor mir. Ich muss rausfinden, mit welchem Waschpulver ich den Dreck aus Karls Arbeitsanzügen rauskriege. Versuch's doch mal mit Xiaomi Ultrastark. Ja, zum Fußball. Ja. Oh, Charlene, bist du wieder zurück? Hey, Karl, so langsam lässt du aber nach. Als ich mit Fran verlobt war, konnte ich sie kilometerweit riechen. Kam natürlich drauf an, wie der Wind gerade stand. Bist du's wirklich, kleiner Autoreifen? Ja, ich bin's wirklich. Ach du Donner, du stinkst vielleicht, das ist ja fürchterlich. Karl, wenn du solche Reden schwingst, dann lässt sich deine zukünftige schon am Hochzeitstag von dir scheiden. Wer kann nicht das Schlechteste? Dieser Gestank haut dir den stärksten Dino aus dem Hemd. Was? Du riechst gar nicht mehr wie mein altes Auto. Das hält dir die kräftigste Nase nicht aus. Los, geh unter die Dusche und sieh zu, dass du wieder vernünftig duftest. Was will er denn damit sagen? Ich meine, ich riech doch nicht anders als sonst. Oder etwa doch? Tja, für ihn riechst du wohl anders. Und? Na, verstehst du nicht? Dein Duft hat sich verändert. Also das kapiere ich nicht. Ich habe doch die Lilie gar nicht gefunden. Aber du hast versucht, die Lilie zu finden. Obwohl alle gesagt haben, dein Duft wird sich nie mehr ändern, hast du es trotzdem versucht. Die Charlene von früher, die hätte einfach aufgegeben. Du hast dich verändert, mein Kind. Und zwar hier drin. Na, was ist? Ich warte. Ja. Tut mir echt leid, Karl. Ich gehe weder duschen noch sonst wohin. Nein. Und ich habe auch absolut keine Lust, sie zu heiraten. Keine Spielchen, das geht voll ins Auge. Ich kenne dutzendweise klasse Mädchen, die würden sich drum reißen, mich zu heiraten. Dann heiraten sie eine von denen. Ha, Männer wie sie gibt's gebündelt im Winterschlussverkauf. Alles klar, das reicht. Schnell weg hier. Ist doch nicht wahr. Du wirst mich nicht so schnell vergessen. Du wirst schon sehen, immer wenn dir der Geruch von verkohlten Autoreifen in den Riecher steigt, dann denkst du garantiert an Karl Haferstängel, den Hausmeister. Das musste endlich mal gesagt werden. Und nun raus. Eins werde ich vermissen und das sind seine saftigen Urlaute. Charlene, bist du wahnsinnig geworden? So ein klasse Kerl lässt du dir durch die Finger flutschen? Jetzt hast du ihn schwer vergrätzt. Los, hol ihn wieder zurück und zwar sofort. Nein, mache ich nicht. Was hast du da eben gesagt? Ich habe gesagt, dass ich Karl nicht wieder herhole. Und ich habe keine Lust, jemanden zu heiraten, bevor ich nicht selber finde, dass es soweit ist. Von mir aus? Auch gut. Sag mal, was ist denn mit Karl los? Der strengt sich gewaltig an, seinen Lastwagen nicht dauernd abzuwirken. Ich habe ihn rausgeworfen. Ach, was du nicht sagst, Schwesterchen. Das hab ich. Und für dich habe ich auch eine Neuigkeit. Kannst dir in Zukunft jemand anderen suchen, wenn du einen Fußabtreter brauchst. Deine doofe Macho-Tour zieht einfach nicht mehr bei mir. Und deine blöde großer Bruder, kleine Schwestermasche kannst du dir in die Schuppen schmieren. Was soll denn das werden? Aufstand der Torfköpfe? Versuch nicht mir zu beweisen, wie stark du bist. Ich kenne deine schwachen Stellen. Dich koche ich ganz weich, bevor du Schnipp sagen kannst. Ach ja? Ja. Na los, kannst es ja versuchen. In Ordnung von mir aus, das kannst du sofort haben. Guck mal deinen Pulli. Der sieht aus wie ein Putzlappen. Und wenn schon, ist doch bloß ein Pulli.